Ja, machet mit! Ciao! Wir haben es gut am Strand. Der Eduardo, nein, der, los, der ist gestern, der hat sich da hier einen Drink gemacht irgendwie. Und er, ich weiß nicht, dann ist der da lachend ins Meer rausgesäckelt. Jetzt ist er dort irgendwo, wir wissen eben nicht, ob er versoffen ist oder. Aber jetzt bin ich halt da, ich bin jetzt euer Barkeeper. Aber zuerst muss ich jetzt mal dort zu dem Radio schauen, ob man da etwas machen kann an dieser Musik. Irgendwie, also es ist schon cool und so, aber das ist eine Partymusik. So, fertig da. Oh. Nein, ist auch nicht so mies. Ja, eigentlich wollte Ferien machen da. Ich bin da gestern ein bisschen rumgelegen, hat geheissen. Hat man mich gefragt, ob ich da hier will, ja, Ersatz machen, und da bin ich. So, aber das ist mehr meine Welt hier. Da gibt es so meine Drinks. Pina Colada, Sex on the Beach, Caipirinha. Keine Ahnung, wie man es macht, aber ich lehre es. Es gibt sogar Bier. Bier! Das Geilste. Caipirinha. Das, was ich mir auch würde machen. Also jetzt erstmal, was ist ein Whiskyglas? Das hier, das kenne ich von dieser Alpenbar. Ja, bei der Alpenbar habe ich einfach immer das Doppelte vom Preis verlangt. Wegen dem habe ich auch Geld gehabt, hier Ferien zu machen. Oh, aber das darfst du dir nicht erzählen, gell? Sonst, ne? Lime Wedges. 2, 3, 4. Oh, Achtung, was ist jetzt ein Madler? Hä? Ein Madler. What the fuck ist ein Madler? Habe ich da noch Geräte irgendwo? Ah! Ja! Was ist jetzt herstellen da? So, sieht immer noch gleich aus, aber ja, ist klar gewesen. Ah, Crush, jetzt gibt's noch Crush Eye. Hure geil! Cachaça 40 und Zuckersirup. Juhu! Nice. Da fühle ich mich wohl in dieser Bar. Das ist jetzt wieder die Musik, die ich vorher weggedrückt habe. Eigentlich. Interessiert ja niemand, gell? 20, gell? Die Bar Spoon. Spoon. Ah, ja, fast nicht gesehen, oder? Ja, das ist ja nur einstehen. Gottverdammt. Schon wieder. Jetzt hast du viel drin von diesem Zeug. Du. So, also Caipirinha hier. Nice. Want a napkin? Thanks. Da hast du es halt. Mal. Nein, es gibt eben da irgendein Toxin anscheinend, das sich der Eduardo gestern gemixt hat. Zuerst war er wie versteinert gewesen. Und ich glaube, die dort hinten dort, die haben das auch. Siehst du, die bewegen sich, die sind wie versteinert dort, schau. Die bewegen sich keinen Millimeter. Die haben sicher auch von diesem Gift abbekommen. Da, ich muss verdammt aufpassen. Egal. Also, was hast du wollen? Ah. Oh ja. Spürst du es? Spürst du, wie es ruhiger wird? Das gefällt mir. Ja, das nehmen wir. Jetzt können wir arbeiten. Ganz ruhig und locker. Ich will jetzt baden. Ein bisschen raus. Da geht es nicht auf. Verdammt. Nur ein Witz. Oh. Hallo, grüß dich. Hast du das gerade gesehen? Ja, ich wollte abhauen, excuse. Ja, nur, es ist so schön da, ich wollte betteln, schnell heute. Aber es ist irgendwie geschlossen, du musst mich dann nachher Ist ja gleich. Ah, Lohnglas, hä? Kein Whiskyglas. Ja, jetzt muss ich die vermanschen. Oh, Was ist no. passiert? You've ruined it. Jo, ich hab gesagt, ich bin neu. Gang go baden, hau ab. One sex on Verpiss the beach, dich! Excuse. Sex on the Beach, ja. Da kommt Ding rein. Ist ja gleich. Ein Moment. Wieso kommt jetzt wieder das nervöse Zeug? Ja, das war verdammt gut gewesen, da. Das fängt so gut an. Sex on the Beach kommt grad. Ja. Ice Cubes, eine Crush Ice. Milliliters of peach schnapps. Schnaps, Peach Schnaps, Wodka. Nice. Langsam habe ich es im Griff mit dem Flaschen rumschiessen Zeug. Ah, übrigens, ich bin jetzt auch versichert auf 200 Steine mutmaßliche Beschädigung. Das heisst in dem Fall. Und schau, es kommt grad wieder eine. Wie geil ist denn das? Pfirsichschnaps. Was ist das? Nicht Saft, Schnaps. Da, Peach Schnaps. Super. Ein bisschen zu viel, excuse. Ja, 60 Orangensaft. Ananas. Cranberry, fast falsch verrutscht. Wow! Nice. Slice of Orange. Mit Cherry, oh, wedel. Okay, hier, Sex on the Nice. Beach. Want a napkin? One sex on the beach, please. Schon Thanks. wieder, jetzt habe ich doch vorhin gerade einen gemacht. Ja, mein kleiner Radio. Macht mich wieder nervös, hä? Also, Sex on the Beach. Was? Der Eduardo? Nein, der ist nicht da. Los, der hat sich gestern irgendeinen Drink gemixt, ist dann ein bisschen paralysiert gewesen wegen irgendeinem Gift, keine Ahnung. Vielleicht von dieser Palme dort. Oder von dieser Palme dort. Keine Ahnung, los. Er ist dann einfach so völlig verwirrt gewesen, ist ins Meer rausgeschwommen. Jetzt liegt er dort auch noch immer. Take a Jetzt long bin ich glass hier. and fill it Nice. Super. Nice. Super. Awesome. Thanks. Bitte. Can I get a small lager? Kleines Lager, ja. Natürlich. Hoppla. Ja. So. Weißt du, das saufe ich jetzt selber. Oh. Ah, das ist geil. Sorry, ich mach dir grad noch eins, aber oh, ich habe Durst. Es ist heiß hier. Der sicher könnt da hier Plottranzen rumlaufen und ich da in meinem Anzug. Oh, Scheissdreck. Super. That's awesome. Thanks. Gell? Der Eduardo ist nicht hier, nein, der hat sich gestern einen Drink gemacht und ist irgendwo im Meer aus. Ja. Das, hä? Milliliters lime juice. Das Raum. Uiuiui, da habe ich mir das hier gerade an den Ring getändert. Oh! Cream. Was für Cream? Ah. Was? Oh no! You've ruined it! Scheiße! Tut mir leid, macht er nachher noch einen. One large Pilsner, please. Ja, Moment. Einfach, lass mir doch schnell die Zeit zum Durchschnaufen. Gott, ah, grosses Bier, ja, das kann ich. Ja, Prost. Yeah. May I have one caipirinha? Schon wieder? Weißt du, es hat so viel, so immer das Gleiche. Wollen wir nicht gehen? Kennen dich von einem. Bist du nicht auch in der Alpenbar oben gewesen, letzte Woche? Gell? Ja, das hat ein bisschen anders ausgesehen, ein bisschen mehr angelegt. Ich mache schon Ferien hier. Schön da, gell? Ja, mir gut, euch zuzuschauen, wie ihr Spass habt. Ja, ich raus wollte betteln, aber das ist irgendwie zu, der Scheissdreck. Away. Paddle the line. Cha-cha. Und, oh. Nice. Oh, das ist schon geil. Zuckersirup. Ah, Kaffee. Das ist einfach eine geile Kombi. 40 von dem, 20 von dem. Jawohl. Oh! Ja, hoppla. Nicht so gut, wenn man beides gleichzeitig probiert. Schön gehabt. Jetzt machen wir es wieder edel. Hä? Hä? Schön, hä? Hier. Was? Der Eduardo? Nein, der ist nicht hier. Er hat gestern Drink gemacht, ist er auch verreckt dort im Meer raus. Gott, wieso fragt ihr auch nach dem Eduardo? Jetzt bin ich hier. Ja, ich wollte auch Ferien machen wie dir. Gott verdammt. Wieder arbeiten, oder? Das ist ein Scheissdreck nochmal. Nein, das nervt mich, Gott verdammt. Immer der Stress. Du bist ein guter Radio, du. Jetzt, wo ich gerade gestresst bin und ein Päuschen brauche, gibst du mir so schöne Musik. Schön hier. Ich komme grad. Ich brauche schnell ein bisschen Abstand von euch sicher. Was? Ja, jetzt geht. Oh. Hallo? Muss noch ein bisschen so da rein. Oh. Was willst du? Piss dich! Oh, Geh no, schwimmen! you've ruined Would like one mojito. Thank you. Also, nein, Mojito, nein, nicht schon wieder. Das habe ich jetzt vorhin gemacht. Also, ich bin versichert. Mojito, lass jetzt schnell. Da nimmst du das. Ah, dann nimmst du halt das. Ist ein bisschen Limone drin. One Hä? Cubo, please. Red Leute. Eine Serviette, hier. Ah, nimm so viel du willst. Es hat noch. Sieche. U-Boot? Was ist das? Ja, siech macht den Lärm. Pour in 50 milliliters of vodka. May I have one small Pilsner? Ah, was? Ein kleines Bier, ja. Pour 250 Oh. milliliters of Pilsner. Scheisse, ich kann überfliegen hier. Pilsener. Das ist ein bisschen gar voll. Hier, Bröstchen. Super. Und ein Napkin? Hier. Ja. Ich hätte einfach nur wollen Bier bestellen. Das wäre verdammt geil. Hätte ich da meinen Frieden vor euch. Hier, Bröstchen. Endlich mal hier aus dieser scheiß Bar May I raus. have one large Pilsner? Pilsener, schon wieder. Aber gut. Was ist nicht Oh gut? no, you've ruined it. Was habe ich falsch gemacht? Sag mir's. So. Beer. Ah, okay. Ja, du willst es wissen. Jetzt willst du alles geben. Willst du durchdrehen eigentlich? Ja. Das ist Wodka. Der da. Das ist immer der Belvedere. Hä? 50 da. Soll der den da rein tun grad? Oh, jetzt ist der da drin, oder? Ist das gut? Kannst du dir Uhrenkante geben? Da. Awesome, Aufpassen, thanks. gell? Du schon wieder? Du bist doch vorher erst Du siehst, Mann. Willst du durchdrehen, oder was? Wo lässt du das Zeug her? Das saufst du aber nicht alles, oder? Lime Tequila, juice, 30 milliliters. 50. Triple sec. Nice. 30. Oh, Oh, shoot. I didn't order. Verdammte Scheisse. Der Eduardo ist nicht hier. Gott verdammt sich. Wie manchmal wollt ihr mir das noch fragen? Weißt du was? Du siehst, gehst mir auf den Zeiger. Gachacha, wo ist der scheiß Gachacha? Hier. Und dann hast du hier ein Glas. Dann kommt gerade noch Zuckersirup rein. Hier. So, okay, da ist noch ein bisschen, da ist noch ein Schäufeli voll Eis. Wenn du willst, kannst du auch noch Soda nehmen, das ist mir doch scheissegal. Hier, nimm das Zeug auch noch. Hier, nehmt den Scheiß, mach selber, da. Gott verdammt. Hey, Würm. Nein, jetzt nein. Ja. Oh. Oh, mein Herz. Ich wäre so an einem schönen Ort. Dann musst du so tödlich aufregen. Ihr macht ihr den Scheiß selber. Ich mag nicht mehr.